Au, au, au! Hey, Bingo! Was ist denn da oben los? Ich bin eine Giraffe. Und ich esse die ganzen Blätter. Kann mal bitte jemand dieses Tor aufmachen? Kann ich mein Schwimmschirt haben? Hast du es dabei? Nein. Dann nicht. Dad, hast du den Sonnenschutz eingepackt? Oh, nein, hab ich nicht. Ist schon okay. Wir brauchen gar keinen Sonnenschutz. Doch, doch, brauchen wir. Tja, dann müssen wir im schattigen Teil bleiben und unsere Hüte aufsetzen. Welche Hüte? Hey, Bingo, pass mal auf. Ich bin dran. Kannst du das Ding da raus machen? Nein, das Teil hält den Pool sauber. Krieg ich meine Schwimmflügel? Hab sie nicht dabei. Was? Ähm, bleib einfach dort auf der Stufe, da ist es flach. Aber ohne Schwimmflügel kann ich gar nicht vor dem Krabbelteil da wegschwimmen. Dad, glaubst du, dass ich ganz allein von der einen Seite bis zur anderen schwimmen kann? Klar, das kannst du auf jeden Fall. Nein, du musst da tun, als ob du es mir nicht zutraust. Oh, ich meine auf keinen Fall. Niemand kann alleine so weit schwimmen. Pass auf. Oh, hey, Kleines, Entschuldige, du darfst nicht in die Sonne schwimmen. Du hast keinen Sonnenschutz drauf. Oh. Ist doch nicht schlimm. Achtung, hier ist Wellengang. Höher. Höher. Tiefer. Okay. Hui. Meine Augen brennen total doll vom Wasser. Ja, das liegt am Chlor. Hast du deine Schwimmbrille dabei? Nein. Ah, okay, tja, dann müssen wir heute eben aufs Tauchen verzichten. Aber ich will tauchen und die Tauchtiere hochholen. Hast du die Tauchtiere dabei? Nein. Dann ist das Problem gelöst. Oh. Ah. Dad. Ah. Ich will meine Schwimmflügel haben. Dad, wird der schattige Teil eigentlich größer oder wird er kleiner? Äh, größer, ganz sicher. Ich meinte kleiner. Echt langweilig. Hallo, echt langweilig. Schön, dich kennenzulernen. Oh. Ich hab echt Hunger. Oh, hallo, echt Hunger. Das ist echt langweilig. Ah. Oh, schwieriges Publikum. Ich will jetzt was essen. Oh, ja, es ist Zeit für einen Snack. Ja. Aber ich hab nichts zu essen mitgebracht. Oh. Wisst ihr was, Kinder? Ich glaube, wir sind hier fertig. Nein, ich will aber noch gar nicht rauskommen. Komm schon, los, Bingo. Mir ist kalt. Tja, dann schnapp dir dein Handtuch. Ich hab aber keins dabei. Dann schüttel dich. Ich hab noch nicht gelernt, mich richtig zu schütteln. Komm schon. Nein, ich will aber gar nicht raus. Ich bleibe aber noch hier im Pool. Ich kann mich nicht vernünftig schütteln. Hey, hilf mir mal mit deiner Schwester. Ich werde niemals mehr hier. Dad, mir ist kalt. Dad, ich hab riere. Dad, ich hab Hunger. Dad, ich verhungere. Dad, Dad, Dad. Okay. Könnt ihr mal alle aufhören, Dad zu sagen? Ich finde Dad eigentlich total langweilig. Mom ist viel lustiger. Ah, das höre ich aber gern. Mom! Ich hab die Schwimmsachen dabei, die ihr vergessen habt. Ja! Oh, Bubaka Kayo. Schau Bluey im Disney Channel. Musik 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 Musik